Hallo und willkommen zu Albenrevue. Da ich ja zurzeit das charmante Buch von Peter Ulrich lese, mit dem Titel Drumming with Dead Can Dance and Parallel Adventures, dachte ich, dass es an der Zeit wäre, meiner Lieblingsband einige mehr Albenrevues zu widmen, als die eine einzige, die ich vor ungefähr 8 Jahren gemacht habe. Und hierbei macht es Sinn, einfach an den Anfang zu gehen, zu ihrem 1984 erschienenen gleichnamigen Debütalbum. Dieses Album ist unter recht prekären Umständen entstanden. Die Band gab es damals schon ungefähr ein Jahr. Allerdings hatte alles in Melbourne begonnen, in Australien, wo sich Lisa Gerrard und Brendan Perry kennengelernt haben. Sie ist Australierin, während Brendan Engländer ist, der aber in Neuseeland aufgewachsen ist und damals nach Melbourne umsiedelte. Melbourne hatte schon immer eine vitale, vibrierende Musikszene, damals sehr beseelt von Punk und Post-Punk, doch die Band beschloss zügig, nach London zu gehen und dort ihr Glück zu versuchen. Dort lernten Brendan und Lisa zum Beispiel den besagten Schlagzeuger Peter Ulrich kennen. Die Anfänge dieser Band sind recht rau. Die Musiker waren am Anfang vollkommen pleite und mussten mit rudimentärer Technik auskommen, um ihre Musik aufzunehmen oder live zu spielen. Ihre Lebensumstände in einem eher heruntergekommenen Viertel von London waren auch kein Zuckerschlecken. Und doch scheint gerade aus dieser ungünstigen Ausgangslage wundersame Musik entstanden zu sein. Oft sagt man ja, dass Einschränkung künstlerisch sehr wertvoll sein kann. Gerade bei Dead Can Dance, deren zentraler Wesenszug stets ein gewisser Minimalismus war, mag das zutreffen. Die Anfänge sind auch deshalb etwas ironisch, da dies hier eines Tages eine sehr ätherische, feingesichtige Band werden sollte, sozusagen ein Arthouse-Projekt mit einem wirklich edlen Flair. Doch davon war hier am Anfang noch gar nichts zu merken. Aber das macht dieses Album auch so interessant. Es ist ein faszinierender Schnappschuss einer Band in ihrer Entstehung. Und obwohl diese LP akustisch so ein extrem roher Diamant ist, bekommen wir dennoch bereits eine Menge der typischen Themen und Emotionen mit, eben diese Sehnsucht nach fernen Gestaden, nach fernen Zeiten. Und hier am Anfang agieren die Musiker noch als eine typische Rockband, ungeachtet des ungewöhnlichen Sounds. Sie spielen noch konventionelle Rockinstrumente wie Schlagzeug, E-Gitarre, Bass. Später würde all das mehr klassischen und folkloristischen Instrumenten weichen. Das Album beginnt mit The Fatal Impact, eine düstere Eröffnung mit seltsamen Aufschreien im Hintergrund und diesem tragenden Beat eines Drumcomputers. Der Stil dieser Band ist an dieser Stelle noch gänzlich unentschieden. Die Musik oszilliert zwischen finsteren Post-Punk-Experimenten und einem melancholischen Indie-Rock-Sound. Heute wissen wir natürlich, welche Richtung sich bei dieser Band durchsetzen würde. Aber damals war das nicht unbedingt klar. The Trial, das nächste Stück, pirscht nun vor mit einem doppelt so schnellen Tempo. Diesmal gibt es Gesang und wir hören Brendan Perrys noch sehr jugendhaft klingende Stimme. Das hier ist eines der Stücke, wo man die unmittelbaren Punkrock-Wurzel von Dead Can Dance hören kann. Also aus jener frühen Zeit, als sie noch eine Band in Melbourne waren. Peter Ulrich am Schlagzeug und vor allem Scott Roger am Bass treiben diesen Song voran. Wobei ich nicht sicher bin, ob es am Bass nicht doch Paul Erickson ist. Aber mit Dead Can Dance ist es so eine Sache. Die hatten oft kein Interesse, besonders detaillierte Liner Notes zu publizieren. Das nächste Stück ist Frontier. Und das ist auf jeden Fall das erste echte Highlight hier. Lisas enigmatische Stimme schwebt hier über den fieberhaften Percussion-Motiven, die gleichzeitig industriell klingen. Das Stück dauert nur etwas über 3 Minuten, ist dabei ein erster Blick darauf, was diese Band so drauf hat. Verglichen damit, wie gigantisch dieses Projekt noch werden sollte und wie sehr sie zu diesen äußerst ästhetischen Meistern der atmosphärischen Musik aufsteigen würden, muten einige Tracks ein wenig ungehobelt und fast ziellos, wie das nächste Stück Fortune, erneut mit dem Gesang von Brendan Perry. Dennoch ist das Stück kein Fehlschlag. Es hat einige sehr charmante Momente und der Bass ist eigentlich verdammt gut.
Doch viel aufregender ist das nächste Stück, Ocean. Dies ist erneut mehr eine Nummer, die den zukünftigen Spirit von Dead Can Dance bereits hier heraufbeschwört. Lisas Stimme und ihre textlose Glossolalia steigt hier zu diesen emotionalen Höhepunkten auf, während die Musik gewohnt rätselhaft und dramatisch ist. Nach The Alan Parsons Project ist Dead Can Dance diese eine Band, der man in der Presse sehr gerne dieses Etikett verlieh, sie würden Film-Soundtracks zu imaginären Filmen schreiben. Das hier ist ein verdammt starkes Beispiel dafür und aus der Frühphase der Band eine der besten Nummern. Damit endet in enigmatischer Stimmung die A-Seite. Nun zur B-Seite. East of Eden ist vermutlich der Track auf diesem Album, der mir am wenigsten gefällt. Könnte sein, dass das der Track ist, der mir aus ihrem gesamten Katalog am wenigsten gefällt. Aber ich höre mir die Nummer heute an mit offenem Geist. Es hat schon etwas Faszinierendes, weil es ungewöhnlich und quirlig klingt. Dies ist eben eine Band, die ihren Sound erst sucht. Und dazu gehören auch ein paar Sackgassen. East of Eden ist nicht schrecklich, aber ebenso ist es alles andere als großartig für mich. Threshold ist ein New Wave Track, der die musikalische Artverwandtschaft zwischen Cocteau Twins und Dead Can Dance verdeutlicht. Und das ist nichts Verwunderliches, waren beide Bands beim gleichen Label unter Vertrag und tourten auch immer wieder zusammen. Da war also eine Menge gegenseitiger Inspiration im Gange. Die andere Band, die sich sozusagen mit Dead Can Dance und den Cocteau Twins die DNA teilt, ist This Mortal Coil. Threshold ist ein etwas schrulliger Track und kann heute sicherlich als ein ziemlicher Deep Cut von Dead Can Dance betrachtet werden. Und dann kommt A Passage in Time mit Brandon Perrys Gesang. Das ist ein verdammt guter Post-Punk-Track, beinahe schon Rockmusik. Der Song ist fieberhaft und treibend mit einem großartigen Underground-Groove und einem schnellen Bassmotiv. Es ist etwas Rasendes an dieser Nummer, doch zugleich ist sie auch betörend romantisch und gewohnt mysteriös. Für mich ein 5-Sterne-Track. Der penultimative Track auf diesem Album ist Wild in the Woods. Früher fand ich den Track etwas langweilig, aber jetzt, fast 40 Jahre später, höre ich da plötzlich Nuancen, die mir damals in der persönlichen Sturm- und Drangzeit gänzlich entgangen sind. Die Nummer hat in meinen Ohren dazugewonnen. Es ist ein hypnotischer, düsterer Sound mit Brandon Perrys Gesang und Lisa Gerrards Hackbrett-Sound. Ist zwar noch immer kein Highlight für mich, aber ich finde die Nummer plötzlich viel besser als früher. Doch es ist interessanterweise der allerletzte Track auf diesem Album mit dem Titel Musica Eternal, der am präzisesten den Sound dieser Band für die kommenden 10 Jahre vorhersagt. Das Stück ist launisch und verträumt, fast nur eine musikalische Skizze, über die sich Lisa Gerrards unverbrauchte Stimme erhebt. Ein äußerst magisches Ende für dieses Album. Das Stück fühlt sich wie eine Traumsequenz an. Es ist etwas gänzlich Unwirkliches an dieser Musik. Es erinnert mich ein wenig an Andrei Rublev von Tchaikovsky oder einen kühlen, vernebelten Herbstmorgen irgendwo im Wald. Und dann ist das Album zu Ende. Kommen wir also zu einem Fazit. Der Sound dieser Platte ist sehr untergründig und vieles ist da sicher noch mit einem 4-Spur-Rekorder aufgenommen worden. An dieser Stelle kann man sich kaum vorstellen, dass das mal diese großartig klingende Band werden sollte. Hier an dieser Stelle ist der Sound sehr schlammig, diffus und äußerst roh. Und doch ist dieses Album sehr beliebt. Es ist gerade diese experimentelle Rohheit, die hier einen Teil der Faszination darstellt. Und eben diese unmittelbare Authentizität, welche diese Band gerade dadurch ausstrahlt, dass sie diesen unmittelbaren, unbeschönigten Sound hat. Für mich sind die großen Highlights auf diesem Album Frontier, Ocean, A Passage in Time und Musica Eternal. Das sind 4 außerordentlich gute Tracks. Das ist für ein Debütalbum kein schlechter Schnitt. Und es sind gute 4 Nummern, falls du die Band nicht kennst und einfach mal reinschnuppern willst. Vorausgesetzt, du behältst im Hinterkopf, dass der Sound und künstlerischer Stil dieser Band sich noch derartig wandeln würde, dass man beinahe keine Ähnlichkeiten feststellen kann. Noch ein paar Worte zu dem Cover. Das Cover ist sogar ein wenig iconic, wie man sagt. Es hat schon einen eigenen Kultfaktor, finde ich. Es zeigt eine Ritualmaske, angeblich aus Papua-Neuguinea. Und das passt dann bei Dead Can Dance ziemlich perfekt. Ich gebe hier guten Gewissens 4 Sterne.
Aber da das hier meine Lieblingsband ist, werden sich alle meine Ratings hier in diesen hohen Dimensionen abspielen. Da ich nun dieses Fass aufgemacht habe, werde ich wohl demnächst peu à peu alle Dead Can Dance Alben entsprechend besprechen. Ich weiß, das ist keine gute Neuigkeit für all jene, die wegen Progrock meine Albumreviews schauen, aber ich muss das jetzt mal tun. Ich werde natürlich auch weiterhin progige Reviews machen. Das war das Debütalbum von Dead Can Dance. Macht's gut und bis zum nächsten Mal.